Okay, super. Also meine Damen und Herren, wenn Sie sich mehr für die Stiftung Mriya interessieren, vielleicht auch unterstützen wollen. Exponate, auf zurückgelassene Gegenstände oder sonstige Auffälligkeiten. Im Zweifelsfall informieren Sie unser Sicherheitspersonal. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, please check your exhibition area and equipment for any lost or forgotten items and any unusual changes. Wenn ich das wohl reinkomme, jetzt ist das was eher als geplant. Obwohl das Jahr diesen weiteren Erstprüfung geführt und auch anders für heute eine Großverfügung. Heute also vom dritten Weg aus gut treffen. The Antonov 1.8 yellow transport vessel is first up today by Andres Castillo, Sergei Krokin, on his first flight, only recently on the 7th of May 2015. Die A400M wurde abgeleitet von den Motorradflugzeugen, die als Batterieflugzeuge konfiguriert waren. Innenraumstruktur zur Aufnahme von Tagesreisen Flugzeugträger. Dabei muss man sich von 18 Tonnen und das Flugzeug 1000 Kilometer lang lösen und Abhilfe für And they followed that with the even bigger Antonov 124 and Antonov 22. Ja, bekannt sein erstes Flugzeug, die A1, der größte fliegende Doppeldecker der Welt. Ja, nee, so weit bin ich noch nicht. Die größten Transportflugzeuge ihrer Zeit, die A122 Anteos, die A1 The decision to fit this aircraft, Antonov 178 with a pair of turbojets, is taken for reasons. Die Triebwerke, die zur Anwendung kommen, der 178 kommen aus der Ukraine, aus Zaporozhye. Die sind natürlich mit Schubumkehr versehen und verleihen dem Flugzeug auch kurz Landeeigenschaften, die wir hier gerade demonstriert bekommen haben. Und sagen wir Dankeschön an unsere Freunde aus der Ukraine, die dieses Flugzeug hierher zur ILA 2016 gebracht haben. So, meine Damen und Herren, wenn Sie jetzt nach links schauen, nach Osten, ist im Anflug bereits der Airbus A400M Atlas. Das neueste und modernste Transportflugzeug in Europa. Er wird jetzt drehen, wahrscheinlich um auf der Bahn 07 Richtung Osten zu landen. Und macht den Auftakt für einen größeren Block der Bundeswehr, angefangen dann mit einer Evakuierungsübung. Well, ladies and gentlemen, if you care to look to the centre of the airfield, overhead now you'll see a very distinctive shape, the latest transport aircraft in the inventory
for the German Luftwaffe, the A400M from Airbus, the Atlas. 42.3 meters in span, maximum start weight of 141,000 kilograms, and a maximum speed of 750 kilometers an hour. Makes the A400M a very impressive performer. Ja, sehr gute Performance natürlich, vor allen Dingen, weil die 4 TP400 Turboprop-Triebwerke liefern jeweils 11.200 PS. Damit erreicht der A400 fast 45.000 PS und das ermöglicht ihm Flughöhen bis zu 40.000 Fuß, also 12.300 Meter. Das sind Höhen, die wir eigentlich nur von Jetflugzeugen And that's that it only needs 625 meters to land, and it can land on unprepared strips. It doesn't even need tarmac. Beladung wären 116 Personen oder 6 Geländewagen vom Typ Wolf, 2 Kampfhubschrauber Typ Tiger, Lynx oder Apache, ein NH-90, eine Panzerhaubitze oder 2 Raupenbagger. A400M capable of carrying 116 soldiers. And another one of those wonderful German words, a Geländewagen. Now that's what we call a Land Rover. We carry 6 of those, what you call the Wolf, 2 helicopters, a single transport helicopter, or another wonderful German word, 2 rapid bags. Now in England we call those diggers or JCBs, and they're the kind of equipment you need when you're going to an earthquake disaster zone or some other natural catastrophe, and you've got to help people who need to be dug out of places. Absolut, und wir sehen, wie schnell der A400 zum Stehen gekommen ist. Er wird jetzt wieder ein Stück zurückrollen zum Show Center, mehr in die Mitte des Zuschauerbereichs und wird dort entladen. Und heute hat der A400 dabei 3 Geländewagen vom Typ Wolf, ist also nicht voll beladen. Und er wird in der Mitte hier auf der Landebahn vor uns entladen und das wird dann der Auftakt zu der Evakuierungsübung sein. And now he's landed, a very short landing too, using reverse thrust from the propellers. Turned round on the runway, he's taxiing back up, and you're going to see that the aircraft was not empty when he made that short landing. In fact, he's going to spit out 3 Geländewagen, 3 Wolf-type utility vehicles, out of the back cargo door. Ja, und wenn Sie sich den Frachtraum von 4x4 mal fast 18 Meter mal anschauen möchten, hier vorne im Bereich der Bundeswehr steht ein A400M. Er ist offen und begehbar. Dort können Sie hineingehen und können sich das Flugzeug auch mal von innen anschauen, meine Damen und Herren. Nutzen Sie diese Gelegenheit.